Die Wucherei ist zustande gekommen, weil ich selbstständig geworden bin. Mit dem Klaus Schuster schon während dem Studium gemeinsam Arbeiten gemacht habe. Der Klaus ist dann nach München gegangen und ich habe die ersten Aufträge gekriegt. Damals ja sozusagen eine Aufbruchstimmung war an der Kreiner und Schaller, die gesagt haben, wir wollen eigentlich die Qualität des Wohnbaus verbessern, und damals wurde das gefördert. Über Wettbewerbe, über Sondermodelle, wie auch immer. Und natürlich sind wir da stark eingestiegen dann. Wir haben auch relativ viel Wohnbau gebaut in unserer Zeit. Wir wollten einfach ein Demonstrativbauvorhaben machen. Mit uns selbst als Teilnehmer. Und was noch dazugekommen ist, dass wir damals eigentlich eine soziale Durchmischung wollten in der Siedlung. Und 3 Häuser aufbewahrt haben und gesagt haben, wir wollen eine Zuweisung von Grenzfällen sozialen. Also wir wollten keine Akademikersiedlung in dem Sinn, so wie es Le Palivité ist oder andere Siedlungen waren, die wir schon gekannt haben. Aber es ist überhaupt niemand eingestiegen, witzigerweise. Was spannend war bei der ganzen Entwicklung war der mitteleuropäische Eigentumsbegriff. Weil das sieht man bei anderen Reihenhausanlagen oder was auch immer, du hast dann 50 bis 100 Quadratmeter Parzellchen, die dann alle mit Zäunen oder mit Hecken abgetrennt sind. Das haben wir auch im Vereinsvertrag schon ausgeschlossen. Wir haben gesagt, es gibt nur Anteilseigentum. Das Ganze hat 6.300 Quadratmeter und jeder hat einen 10%igen Anteil davon. Und damit wir die Widerstände dagegen überwinden konnten, haben wir einen Nutzungsvertrag gemacht. Prinzipiell ist es so, dass jeder nur nicht 630 hat, zwar auf dem Papier, aber die Hälfte ist Allgemeinfläche. Das ist der Teich prinzipiell einmal mit 1.300 Quadratmeter, dann der Bereich um das Gemeinschaftshaus, die Kinderspielflächen und um den Teich gewisse Zonen. Nachdem wir ohne Genossenschaft gebaut haben, nur mit Betreuung, sind die natürlich wie die Geier um diese Siedlung gekreist und geschaut, wo die Fehler entstehen. Weil man darf nicht vergessen, es ist ein Stein gemeißeltes System, dass die Fördergelder über die Genossenschaften laufen. Jetzt gibt es plötzlich da Freelancer. Die machen das ohne Genossenschaft, um Gottes Willen. Da könnte ja durchaus sein, dass diese großen Saurier dann plötzlich in Frage gestellt werden. Zuerst einmal, wie es entstanden ist. Es war ja damals noch die Zeit, wo man pro Wohneinheit einen Luftschutzbunker bauen musste bei Häusern. Das war eine Verpflichtung. Und wir haben gesagt, jetzt sind wir wahnsinnig, dass wir da unten relativ kleiner Keller jetzt noch da einen Luftschutzbunker einbauen mit allen Vorsorgen. Wir haben gesagt, wir machen einen gemeinsam. Und damit haben wir uns ca. 200.000 Schillinger Sport gehabt. Und dann haben wir gesagt, um das Geld bauen wir das Gemeinschaftshaus drüber. Das war dann ein einstimmiger Beschluss und so ist das zuerst einmal entstanden. Das Ziel war einfach, den Wohnbau auf architektonisch und glaube ich auch von den Nutzern, von der Bauqualität auf ein höheres Niveau zu bringen, als es vorher in dem allgemeinen Wohnungsbau der Genossenschaften war. Und dadurch hat man dadurch bewerkstelligt, dass man eben 10% von der Wohnbauförderungsmittel, die dann höher waren, unter bestimmten Bedingungen vergeben hat. Also zum Beispiel war bindend, glaube ich, die Abhaltung eines Wettbewerbes ab einer bestimmten Wohnungsanzahl, dann Themen, zum Beispiel, was weiß ich, generationenübergreifendes Wohnen oder gewisse Architekturthemen, die dann gefördert wurden. Also die haben eine höhere Förderung gekriegt und haben auch bestimmte Fachbereiche wie das verdichtete Wohnen zum Beispiel auch gefördert.